Yes, ja! Gritti Bounce und Harry Flint. Immer noch. Der Wieder Typ. Mal am Start. Ich suche immer noch den Michael Dufresne. Genau, wir gehen gerade weiter. Teil 3, wo wir stehen geblieben sind. Am letzten Mal. Da. Ja, aber Bub, zeigt dir in die Richtung an. Ja, aber Bub. Nein, ich laufe falsch. So, Ja, was würde ich noch machen ohne dich? Ja, ich habe manchmal meine Momente. Ja. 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 Gehen wir dort hin und schauen, was passiert. Bis jetzt ist ja mir nicht ein Haufen passiert. Einfach das Echo einsammeln und ja. Der Michael Dufresne. Eins, zwei Gegner Schau, sind. wir haben den Draht Oh, da jetzt müssen wir noch. da runter, hä? Ist das ein Elektrovelo? Ein E-Bike. Warte, komm, wir machen Stealth. Wir machen die Kameras weg. So der Typ. Was ist hier los? Aktivieren. Lasst mich! Ihr habt, was ihr wolltet. Ja, und wir brauchen auch einen Arzt. Ich bin kein Arzt. Ich bin verdammter Pfleger. Habt ihr ihn? Wir sind schon an der Klinik. Beruf, arbeitslos. Und was ist jetzt mit dem Michael Dufresne passiert? Ja, der haben sie da geschnappt, so wie es aussieht. Ja? Vermisst Krankenpfleger. Wird Verletzung, angegriffen gebrochene und Nase. fortgeschleppt. Ja. Ja, hast du es aufgesammelt? Oder hast du es wieder vergessen? Ja, Mann. Nein. Ich bin so voll der Typ, wenn es ums Sammeln geht. Wir haben es gesehen, ja, in der letzten Folge. Ja, gut, ja. Ja, und dann wissen wir jetzt Bescheid wegen Michael Dufresne oder Echo untersuchen. Wir müssen es noch mehr untersuchen. Vielleicht da vorne der Typ, nimm ich Wahrscheinlich an. müssen wir da, ja. Wir Untersuchen. werden ihn draufbringen. Todd Jenkins. Wir haben ihn. Er kommt hoch. Okay, bring Teil ihn rüber. 4. Kommt schon! Nehmen wir. Der Michael Dufresne, der ist so wirklich vermisst. Der nimmt es ernst, wenn es ums Vermisstsein geht. Wirklich. Keine Der, halbe Sache. wirklich. Ja, da sind wir ja schon. Da kommen sie. Was ist da wieder los bei dir daheim? Freddy hat keine Milch. Mehr Mehl. Mehr Mehl. Die haben Alex. Wir gehen rein. Party schon vorbei. Ich bin so der Headshot Harry. Hey. Der Hatch, ja. Der Hedgehog. Der Ja, Sonic, schau, da hinten kannst du Hedgehog. aufmachen. Gott sei Dank. Ich habe ihn gefunden, schau, der Michael Dufresne. Motherfucker. Yeah. Kerl würde jemanden schicken, um mich Kann rauszuholen. man abschiessen? Gut zu wissen, dass Ungern. Michael überlebt hat. Unkraut vergeht Credits nicht, habe oder? ich bekommen. Ihre Hast du auch Freundin Credits Lau sagt, bekommen? sie schickt ihm eine Und Eskorte. schnittresistente Das ist gut, denn wir müssen ihn jetzt Blaupause. Bitten Sie nur nicht Blaupause. mich darum. Doppelläufige Ich kann Schrotflinte. ansatzweise in seiner Nähe sein. Und was ist mit dem da? Hat der noch kalt oder ist der hinüber? Ich glaub, der hat abgeschlossen. Nein, der ist kalt. Komm, Michael Dufresne, komm, wir gehen jetzt. Und nehmen wir den jetzt mit, oder? Ja, irgendwas Rettung oder so. Was steht dort? Wo müssen wir jetzt hin? Kommt jetzt der Michael oder was? Wir müssen ihm sagen, er soll mitkommen. Keine Ahnung, das ist abgeschlossen. So, Michael, komm mit. Michael Bay. Er hat gesagt, er hat keinen Bock, noch länger mit uns rumzuhängen. Ja, ist verständlich. Beeil dich, Mann. Was haben wir denn? Was poppt da wieder für Zeug auf die ganze Zeit? Oh, wir haben die Telefonaufzeichnung nicht geholt. Wo wir in der Nähe gewesen wären. Nebeneinsatz. Ja, das ist einfach der nächste. Oh, irgendjemand bölzt auf mich da. Was mich nicht umbringt, macht mich wütend. Was mich nicht umbringt, macht mich wütend. Ein Schuss, ein Treffer. Die sind ja gar nichts. Als Handwaffe habe ich immer noch die doppelläufige Schrotflinte da. Ja, Ist da nicht? Ich glaube, da haben wir schon mal geholt. Ja. da haben wir schon mal geholt. Das kommt mir irgendwie sehr bekannt vor, der Laden. Ja, es Da habe sind ich so früher auch auch alle mein ähnlich. iPhone-Kabel geladen. Da hast du dein iPhone-Kabel geladen. Denk mal drüber nach. Kontaminierte Vorräte entdeckt. Dann gehen wir da rein. Warnung. Betreten eines kontaminierten Gebiets. Scanner hochfahren. Alarm. Kontaminationsscan eingeleitet. Alarm. Oh. Das ist wieder so ein Scheissdreck. Oh, da unten. Kannst du gerade noch dort unten den. Unter mir ist gerade noch so der zweite. Habe ich gerade noch gesehen beim Umgehen. Alarm. Kontaminationsscan eingeleitet. Sehr schön. Wir gehen rein. Da ist schon der dritte. Alarm. Der dritte Bounce. Kontaminationsscan eingeleitet. Und jetzt müssen wir wieder runter. Oh. Oh, da hat's Zünder. Granate! Haha. Kopf ab! Zeig dich um. Haha! Daten abschicken. Kontaminationsscan abgeschlossen. Daten auf JTF-Server geladen. Kampf abgeschlossen. Sehr gut. Hat's noch etwas? Eine Box. Oh! Ganz geil. Scar. Militärversion. Ja, das ist doch mal etwas Feins. Ja, ich gehe ja schon weg. Ist ja gut. Ja, geil, ich komme irgendwie schwere Schutzweste nicht. Ein Hauch von nichts. Eine Pistole. Hast du da gesehen? Hast du da den Hund gesehen? Don't panic. Das ist keine Katze. Da ist wieder was los, du. Da ist wieder was los bei dir in der Bude. Ja. Was hast du gesehen? Don't panic, Katze. Ja, ich habe sie gesehen. Schreibt's in die Kommentare. Schreibt's in die Kommentare, was ihr davon haltet. Vom Lärm bei Harald zu Hause. Ja, wenn wir mal abgehen da, unser Zeugs. Wir haben dort ein paar Punkte bekommen. Überall. Je nachdem, was du so sagst. Also in allen drei Flügeln können wir upgraden. Da ist jetzt noch Kiste. Warte mal. Ja, dann würde ich sagen, machen wir das da. Agent, einige Menschen werden von Cleaners bedroht. Sie müssen einschreiten. Ich werde in der Zwischenzeit Ja, haben wir da echt am kreative besten an. Visualisierung als Form der Fernunterstützung praktizieren. Da vorne. Jawohl. Oh. Ah. Neues Ziel. Oh, hure sauber habe ich die zwei jetzt weggemacht. Das tut wahrscheinlich ein bisschen weh, aber gut, hä? Oh. Ja, dort hinten ist das Geschütz auch recht viel. Oh, gehen wir da uhr. Was haben wir da? EMP? Nein, das brauchen wir nicht. Boom! Ziel erfüllt. Mann, gut, Neues dass Sie auf Ziel. unserer Seite sind. Ah, jetzt kann ich da natürlich nicht runter. Schlag den Abkommen zurück! Beschichtete Plattenschoner. Gut, dass sie für uns kämpfen. Die wissen nicht mal, wofür sie kämpfen. Ja, weißt es denn du? Plündert woanders weiter! Komm ich da irgendwie durch, oder? Jawohl. Jawohl. Oder auch nicht, ich weiß es nicht. Ich hoffe es jetzt einfach. Es sieht doch gar nicht so schlecht aus. Hat's da noch was? Da hat's noch was. Oh, schicke wasserdichte Schuhe. Schick, ja. Harry, bist du wieder irgendwo verloren gegangen? No. Ja, aber Kann schon. mich mit Milch organisieren. Ja, habe ich vernommen. Milch organisieren. Ja, jetzt habe ich müssen da klettern, dass ich da das Türchen. Gute Arbeit. Schön, ein freundliches Gesicht zu sehen. Mist, wir bekommen Besuch. Mist, Ja, merci. bitteschön. Schilder weg. Au, was? In Brand. Na? So, Gut, dass Sie bei uns sind. das war's. Zivilisten retten. Keine Ahnung, was ohne Sie passiert wäre. Das geht nicht. Kann man eigentlich Kleider so viel tragen, wie man will, oder gibt es dort auch irgendwie Beschränkungen? Gute Arbeit, Agent. Wenn diese armen Menschen wieder hier sind, Also bis jetzt habe ich das Gefühl, ja, dass man so viel wie möglich. Die sind Also, hure in Action da. Ja. Danke für die Hilfe. Ohne Sie hätten wir das keinesfalls geschafft. oder da einsteigen geht nicht. Ja, super. Haben wir auch Sie schnell haben immer noch gemacht. zückte Knarren da. Ja, Ja, die da. die sind immer noch Sind immer noch voll Standby. in Action. Da liegt noch Zeugs, du. Alles für nichts wahrscheinlich wieder. Ja, also ich würde sagen, wir gehen mal in die Base. In die Base. Oder? Die Meinst ist du? doch eigentlich da gerade um die Ecke, nicht? Wenn wir laufen? Oder wenn wir Blitz? Mir scheißegal. Und wir laufen. Dann sehen wir vielleicht noch etwas. Ja, ich bin eigentlich ich bin schon auf dem Weg. Ich hab gedacht, du denkst schnell reisen. Aha. Ja komm, Ah ja, bei Kobe scheint was los zu sein. schnell reisen jetzt. Oh, was Gruppe anschließt. Nein! Nein! Oh nein! Schön schwach, Martin. Habe ich jetzt die Gruppe verlassen? Ja. Was für ein Knaller. Ja, ich wollte dort das Ding auswählen, Blitzreise Viereck, oder? Bin ich aus Versehen auf einem Freund gsi und bin natürlich gerade dort rein. Mit dem Viereckli, gerade direkt. Es fragt nicht nach. Nein. Scheiße. Ja, nu. Ich komme gerade wieder. Ich komme jetzt zu dir. Wo bist denn du Echt jetzt? geiler Typ. Da bist Ja, du, oder? jetzt direkt vor der Basis. Da ist der Harry Flint. Kann ich jetzt da bei dir rein, oder? Wieso kann ich jetzt die... Hä, aber Teammitglied. Ich bin ja bei dir. Hä? Ich bin ja immer noch mit dir im Team, oder? Ich nicht. Nein. Ach herrje! Gruppe beitreten. Ja, das ist jetzt irgendwie, ich weiß auch nicht genau, was da passiert ist. Viele War Leute versuchen ihr jedenfalls Glück in der nicht Dark geplant. Zone. Weniger Oh, kehren Harald zurück. ist hier. Hallo? Hallo. Ja, dann gehe ich jetzt mal da rein. Und schau mal. Belohnungslager bin ich auch schon lange nicht mehr gewesen. Belohnungslager. Was ist das Belohnungslager, mal im Ernst? Die Ja, leisten so gute Arbeit, Aufträge und aber so, lassen die Sie du jetzt nicht bekommen nach. Wie Lumpensammlerkiste. Oder? Ja, dann tun wir da mal upgraden. Was können wir denn da? Oh, sollen wir sparen? Ich bin eben. Ich spare da 200 und so. Ja, ich weiß. Ich habe 240. Aber du kommst Vorteile über. Entschuldigung. Das ist eben schon Brandschuss. Das stimmt. Das nochmal jede Stunde Brand und im Wachpost. Das ist aber noch geil, hä? Was? Sammelt jede Hast du nicht Stunde gelesen? Brand- und Explosivmunition im Wachposten. Vorteile sind mir eben im Moment fast wichtiger als Talent, weil irgendwie. Ja. Ich finde den scheiß Laptop nicht im Sicherheitsflug. Ah, da ist er. Nein, das ist Ah, das ist auch noch geil, hä? Wenn du alle Nebenmissionen in einer benannten Zone abschliessest, werden nachher alle Aufklärungsdaten auf der Karte enthüllt. Also in dem Bereich nehme ich dann einfach an. Ist auch noch etwas Geiles. Komm, ich nehme das mal. Hundestaffel. Die Upgrades funktionieren gut. Danke für Ihre Hilfe. Jawohl. Ah, da hat es kranke Leute in der medizinischen Abteilung. So. Dann Das ist fantastisch. Endlich eine Einrichtung, Gehen um wir die da? Hundestaffel zu erweitern. Das macht es uns leichter, gefangene Zivilisten und Militärverstecke zu orten. Und die Hundestaffel würde ich gerne anschauen. Hat sie jetzt so Hunde rum? In meinem Lager. Weiss nicht. Vorräte, da könnten wir jetzt einen 500er nehmen. Hä? Wo kannst du schon 500 haben? Im Techflügel. Ja, schau an, ich ja auch. Sachen gibt's. Siehst du jetzt? Eine Suchermine. Weil, Ja, genau. unbedingt. Also für den Tausiger musst du den Steuerraum, den haben wir ja, und Kommunikation. Mhm. Dann nehme ich doch mal die Kommunikation. Mhm. Habe ich auch genommen. Machen wir es so. Suchermine. Ja, das checken wir dann alles noch aus. Ja, das ist jetzt wie bei dir, die du am Boden liegst. Ja, voll. Die, die alle kennen, die alle gesehen haben im Trailer. Ja, die ist sicher auch noch etwas Geiles. Ist das der Chef der Mal ausprobieren, Wir aber verlassen uns auf Sie. Ja, der Belohnungshändler hat wieder Zeug. Zwar nicht viel, aber... Seien Sie vorsichtig, okay? Medizin, hast du etwas genommen oder hast du da Sparst da? Wir haben daheim auch noch 200. Dort habe ich gar nicht können nehmen. Gefahrengüter, erweitert das Dark Zone Inventar um einen Platz. Bastel sammelt stündlich Stoff. Das ist eben auch geil. Virenschutz um 1 könnte ich gut tun. Ja, haben wir doch schon zwei, ne? Oh, steigert alle Credits-Verdienste um 10%. Wäre auch geil. Sie sind ein Vorbild. Ich glaube, ich ziehe mir das rein. Ich bin geldgeil. Die Los. Verbesserungen sehen gut aus. Wenn wir das überleben, hole ich sie in mein Labor. Und als nächstes machen wir dann sicher den Ding. Wenn wir den Virenschutz noch einsuchen. Endlich. Dieses Krisenberatungszentrum ist sehr wichtig. Die körperliche Gesundheit der Bevölkerung ist eine Sache, aber wir müssen uns auch um die psychischen Traumata kümmern. Unbedingt. Sie wollen sich was gönnen? Belohnungshändler. Die Da hast du Preise gesagt, er werden Ihnen hätte etwas. Der zusagen. hat doch gar nicht. Das ist nur das Gratis-Zeugs, das er immer hat. Oh ja, meine neue Waffe muss ich nachher alles mal noch Vielleicht ein auschecken. Aber nicht jetzt. Die habe ich ja gemeint, die Gratis-Dinger dort. Müssen wir uns nicht mehr um Ja, aber das sind ja immer noch die vom Anfang. Das ist ja nichts Neues. So, wo sind jetzt meine Hunde? Sehe ich jetzt da meine Hunde irgendwo? Meine Hundestaffeln. Sieh dir den verschwendeten Platz an. Sicherheit. Da. Wo sind meine Hunde? Was darf ich Ihnen zeigen? Wo sind meine Hunde? Ja gut, ich würde sagen, ich suche mal meine Hunde und mach mal da Schluss. Und in der nächsten Folge habe ich es dann gefunden, hoffentlich. Oder sind sie da gerade? Da sind sie! Aber es sind keine Hunde rum. Da gemein. Ja. Da habe ich mich voll gefreut auf Hunde. Ja. Ja, so gut, auf jeden Fall machen wir da finito. Oh. Denn es ist schon wieder Zeit und wir hauen die nächste Folge natürlich wieder rein. Und ich hoffe, der Harry ist dann wieder ein bisschen mehr am Start. Also nicht nur 50%. Ja. Auf jeden Fall, macht's gut. Bis dann, schaut vorbei, liket und abonniert. Dankeschön, Dankeschön. Bis dann. Ciao, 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 ciao.